Ein Seufzer lief Schlittschuh auf nächtlichem Eis Und träumte von Liebe und Freude Es war an dem Stadtwall und schneeweiß glänzten die Stadtwallgebäude Der Seufzer dacht an ein Maidelein und blieb er glühend stehen Da schmolz die Eisbahn unter ihm ein und er sank und ward nimmer gesehen Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020